Jo, grüezi miteinander, wir haben eine neue Commentary bei eurem Käsebrot und heute habe ich mal mehrere Themen und zwar hauptsächlich wegen dem Community Zocken. Allerdings zuerst, ne, zuerst mal zum Gameplay. Also, ich habe hier ein MW3 Gameplay, weil das habe ich letztens wieder mal ausgepackt, weil es gibt ja da die 1 gegen 1 Maps, 2 gegen 2 oder 3 gegen 3 und die habe ich noch gar nicht ausprobiert. Die sind nämlich gratis, nicht dass ihr jetzt denkt. Für Call of Duty werde ich mir wahrscheinlich nie DLCs kaufen. Ja, und ich muss sagen, also diese, vor allem mit 2 gegen 2 oder je nachdem auch 3 gegen 3 macht das übelst Bock irgendwie. Die Runde hier lief ganz gut. Ich habe hier die ACR mit Schalldämpfer, Hardliner Pro, soviel ich weiß, Fingerfertigkeit Pro. Was habe ich noch? Na, keine Ahnung. Ist eigentlich auch egal. Denn es geht heute darum, den PC, den ich mir geholt habe. Diejenigen, die es interessiert, ein Kumpel von mir hat ein Review dazu gemacht. Und ja, da wird eigentlich alles erklärt von dem PC. Außerdem habe ich noch ein Video gefunden, wo der von der Firma selber erklärt wird, übers Video halt, was alles drin ist, Hardware und alles. Das habe ich im Channel drin, rechts bei den Links, falls euch das interessiert. Und das Video vom Kumpel ist hier als Videoantwort unter diesem gepostet. Und im Channel habe ich das auch nochmal in den Links drin. Also diejenigen, die es interessiert, die können da nachschauen gehen. So, dann geht's jetzt ums Community-Zocken. Und zwar ist noch nicht ganz entschieden. Morgen werde ich dann die Abstimmungen abbrechen und das finale Video quasi hochladen, wo dann der Rest erklärt wird. Und ja. Allerdings sieht es wohl so aus, als ob Bad Company drankommen werde, was ich sehr begrüße. Weil das einfach, ich weiß nicht, das hat dann beim letzten Mal übelst Bock gemacht und ich denke, das wird wieder so werden. Team Fortress wäre auch ganz lustig gewesen. BF3 war ich mir ehrlich gesagt nicht so sicher und ich bin, wenn ich ehrlich sein soll, ganz froh, dass BF3 nicht dran gekommen ist, weil mit dem ganzen Battlelog und so ist da die Chance, dass man mal einfach so bei mir reinschauen kann, wenn ich zocke, einiges höher, wie zum Beispiel in Bad Company oder TF2. Naja, irgendwas so wie es aussieht, wird Bad Company drankommen. Und es wird diesen Freitag stattfinden. Vielleicht mache ich auch später in den Sommerferien nochmal ein Special. Mal gucken. Weil gewisse halt geschrieben haben, ob man es nicht später machen kann, was ich ja verstehen kann. Deshalb vielleicht mache ich noch ein zweites diese Sommerferien. Allerdings nicht nächsten Freitag, weil da habe ich schon was vor. Vielleicht übernächsten. Mal gucken. Ja. Zur Uhrzeit denke ich mal, ich werde das so um 7 machen, dass es um 7 beginnt und dann werde ich wahrscheinlich bis um 2, 3 Uhr morgens da im Teamspeak sein. Ist eigentlich bei mir Standard am Freitag. Naja, jedenfalls um 7, damit ich vorher noch gemütlich Abendessen kann, ne? Und dann nachher nicht zwischendurch einfach mal weg muss. Von dem her denke ich, ist das ganz okay. Ja. Aber wie gesagt, genau ist nochmal morgen im Video dann, das hochgeladen wird. Es sieht folgendermaßen aus, mein Teamspeak-Server hat standardmäßig 17 Slots und, oder besser gesagt, unser Teamspeak-Server, weil ich habe mit meinem Bruder, meinem Cousin und da noch ein paar Kumpels, teilen wir uns die Kosten für so einen kleinen Teamspeak-Server, damit wir da einmal reinschauen können, weil Skype einfach zu stark rumspackt irgendwie in letzter Zeit. Ja, jedenfalls Wie gesagt, 17 Slots sind da drauf. Wenn nicht mehr mitmachen, können alle da drauf gehen. Wenn mehr kommen würden, bin ich je nachdem auf einen Teamspeak-Server von euch angewiesen. Also falls jemand von euch einen Teamspeak-Server hat, den er für diesen einen Tag, was ich mal, ausleihen könnte, wäre das sehr nett von euch. Und ja, dann könnten wir den benutzen zusätzlich noch. Es kann auch sein, ich habe schon quasi die Anweisungen angegeben bei meinem Teamspeak, ja, wie kann ich das sagen, Lieferant, ja, ihr wisst schon, was ich meine, dass ich ein paar Slots hinzufügen will, dass ich dann 24 Slots habe. Das würde dann auf jeden Fall reichen, denke ich. Allerdings weiß ich nicht, ob das bis Freitag dabei ist. Deshalb kann es sein, dass ich wirklich einen Teamspeak-Server brauche zusätzlich. Mal gucken, wie das aussieht. Eigentlich will ich jetzt nur noch kurz sagen, was morgen dann alles im Video kommen wird. Und zwar wird das die genaue Uhrzeit sein. Dann ganz sicher das Spiel, weil es kann immer noch zu Battlefield 3 wechseln, auch wenn ich es ehrlich gesagt nicht hoffe. Und ob ich einen Teamspeak-Server von euch je nachdem brauche oder nicht. Und dann könnt ihr morgen auch quasi anmelden, sprich in die Kommentare schreiben, ob ihr mitmacht oder nicht. Und dann, ja, es war jetzt ein bisschen falsch formuliert mit dem Sagen, ob ich einen Server von euch brauche. Es wird nämlich so sein, morgen beim ersten Video schreibt ihr rein, ob ihr mitmacht. Und dann kann ich halt abzählen, wie viele mitmachen werden. Und wenn da zu viele quasi in die Comments schreiben, dann mache ich ein zweites Video, wo ich dann halt aufrufe, um zu fragen, ob jemand einen Teamspeak-Server irgendwie bringen kann. So, das wird sich eigentlich alles morgen ergeben. Jetzt muss ich kurz gucken, wie lange das Gameplay noch geht. Ja, 2 Minuten noch. Ja. Also ich denke, das wird eine ganz coole Sache am Freitag. Es wird ein bisschen spontaner und nicht ganz so verkrampft wie das letzte Mal, denke ich, was natürlich einiges lustiger machen wird. Und was natürlich richtig geil wäre, wenn wir ziemlich genau um die 16 Stück wären und dann in einen leeren 16er Slot Server gehen könnten und dann halt, dann sind eigentlich nur wir drin, was natürlich übelst geil wäre. Oder halt je nachdem 24 oder so. Also ich denke, das wird eine ganz coole Sache. Ja, und wenn ihr diesmal nicht mitmachen könnt, nicht traurig sein. Wie gesagt, vielleicht mache ich in 2, 3 Wochen oder so nochmal eins und ansonsten dann in den nächsten Ferien höchstwahrscheinlich. Und yo, ich denke, das war's dann. Dann kann ich noch kurz was zu Battlefield labern, weil das passt zwar nicht zu MW3. Ich habe übrigens nur das Gameplay genommen, weil ich kein anderes hatte, da ich die Festplatte noch nicht anschließen kann, weil ich das Kabel zuerst suchen muss. Beim alten konnte ich direkt an den PC anschließen, das geht hier leider nicht. Aber ist egal. Jedenfalls haben sie ja angekündigt, dass Battlefield 4 kommen wird, was ich übelst scheiße finde, weil, wenn man sich jetzt mal überlegt, Battlefield 3 kam raus und dann das nächste Battlefield, da hätte man so viele verschiedene Dinge machen können. Beispiel 2143, Bad Company 3. Vielleicht irgendwie ein neues Vietnam mit mehr Waffen, wie zum Beispiel im Bad Company DLC. Vielleicht ein neues Weltkriegs-Battlefield, keine Ahnung, alles mögliche, aber gleich nochmal ein Battlefield im Stil von Battlefield 3 kackt mich wirklich übelst an. Naja, vielleicht, ich werde, denke ich mal, in einem anderen Video noch mehr dazu erzählen. Das Gameplay geht zu Ende mit 29.4 und ja, da würde ich sagen, morgen erfahrt ihr den Rest von Community Zocken und dann bis am Freitag. Bis dann.